Ja, Gott zum Gruße, ich begrüße euch wieder recht herzlich, Hulda Offenbauer. Ja, heute geht es um ein Thema. Wir werden kurz einmal den Status quo feststellen, wo wir jetzt sind, in welcher Lage, wie es so rund um uns herum ausschaut, die Zeichen der Zeit. Dann schauen wir uns an das Wort lieben. Dann schauen wir uns heute an Triggern, die Triggerpunkte, wie das mit dem Reptiliengehirn zusammenhängt. Und zu guter Letzt Versöhnung und Vergebung. Ja, und zum Einstieg möchte ich euch eine kleine Geschichte erzählen. Und zwar, ich war wieder mal laufen jetzt. Und ich bin jetzt an einem anderen Ort und bin da so durch die Schrebergärten gelaufen. Und dann sehe ich eine Frau, wie sie mit der Scheibtruhe ihre beiden Kinder führt. Und ich schreie noch rüber, na das ist aber eine wertvolle Fracht. Und sie lacht. Und das ist mir eigentlich wirklich bewusst worden, wie wertvoll unsere Kinder sind, ja. Und es darf nicht mehr passieren, dass unsere Kinder für Adrenochrom verwendet wird. Es darf nicht mehr passieren, dass unsere Kinder, die Mädchen in anderen Ländern abgetrieben werden. Es darf nicht geschehen, dass irgendein abgetriebener Fötus verwendet wird, um eine verjüngende Creme herzustellen. Das darf nicht mehr passieren. Wir schieben da jetzt diesen Riegel vor. Das ist jetzt unsere Zeit. Und wir sehen das auch schon. Ja? Also wir sind eine kleine Gruppe, wir programmieren und wir sehen wirklich schon die Erfolge. Ja? Auf der anderen Seite sehe ich aber auch, ich habe heute in der Früh schaue ich rein, ich habe bei einem Video von dieser Serie habe ich fast schon 300 Aufrufe gehabt in einer Woche und heute schaue ich rein, sind es 100, haben sie es wieder mal runtergesetzt. Es ist mir egal, aber es läuft etliches schon im Hintergrund, ja. Und wir programmieren schon wirklich gegen die verschiedensten Sachen und wir sehen den Erfolg. Ich habe heute eine Nachricht reinbekommen, 5G ist abgeschaltet worden. Der Papst legt den Titel Stellvertreter Christi ab. Und beim 7.4. steht, dass heute ein großes Himmelsspektakel sein wird. Es wird erwartet, ja, und es wird so sein. Ja. Ob das für unser Auge sichtbar ist oder unsichtbar, das weiß ich nicht. Es ist heute dieser super Vollmond. Wir wissen, wir haben diesen 8.4. ja auch so im Hinterkopf, das Passa der Juden, wo der Messias erwartet wird, beziehungsweise die Wiederkunft Jesu, des auferstandenen Christus. Der falsche Christus soll da kommen und es tut sich wirklich viel. Dann auch diese Sache mit dem Deep State, ja, das haben wir ja im Endeffekt alles in unserer Videoserie schon behandelt. Das ist ja der Staat in einem Staat, ja. Und zum ersten Mal ist dieser Begriff, der Staat im Staat, 1784 erschienen und das war eine Schrift über die Freimaurer. Ja, und da hat dieser Babo, das ist ein deutscher Schriftsteller, geboren 1756, hat schon damals geschrieben über diesen Illuminatenorden, eine Geheimgesellschaft, wo nicht Eingeweihte werden gegebenenfalls mit Gift aus dem Weg geräumt und die Mitglieder von diesen Orden unterwerfen sich absoluten Gehorsam. Ja, absoluten Gehorsam. Und die Leitung kennen sie selbst persönlich nicht, aber sie verpflichten sich zu Gehorsam. Das haben wir alles schon behandelt, ja, dieser Gehorsam. Und es gibt einen Begriff, der heißt Aufklärung, der ist auch im Jahr 1700 ist das zum ersten Mal beschrieben worden, was das ist. Und zwar ist das eine Entwicklung, die durch rationales Denken alle behinderten Strukturen überwindet. Ja? Und es galt darin, neu erlangtes Wissen zu finden und weiterzugeben, neues Wissen zu schaffen. Ja? Und seit 1780 bezeichnet es auch eine geistige und soziale Reformbewegung. Ja? Und das ist genau unsere Zeit jetzt. Das ist genau unsere Zeit. Und als wichtiges Kennzeichen der Aufklärung gelten die Berufung auf die Vernunft, Menschenverstand. Ja? Das ist die Basis, dass man selber denkt und nicht immer in diesen Gesetzen und Dogmen wandelt, was einem da vorgegeben sind. Nicht so althergebrachte, starre Vorstellungen, die uns da vorgegaukelt werden als Ideologien, sondern ein Kennzeichen der Aufklärung ist auch der Widerstand gegen die Tradition und gegen die Staatsgewalt. Ja, und diese Aufklärung will davon befreien. Und das ist genau das, was wir hier auf diesem Kanal auch machen. Ja. Dogmen und Gesetze sind überholt. Und es gibt da eben gewisse Vordenker und
die vertrauen auf eine kritische Öffentlichkeit. Und ich vertraue auch auf euch als Kritiker. Glaubt nicht alles, prüft alles. Wir können das heute prüfen. Ja? Und es war schon immer so. Es war schon immer Volk gegen Elite. Ja? Und die Elite nennt das dumme Volk. Ja? Die nennt es, das ist ein aufgeklärtes, stubengelehrtes Bürgertum und nennt es auch Pöbel und Kanaille. Ja? Das sind die unteren Schichten. So werden wir da bezeichnet. Aber das Bild wendet sich jetzt. Genau, und es gibt, das ist auch interessant, es gibt einen Religionsphilosophen, der heißt Daniel von Wacher, der ist geboren 1970 und der bezeichnet den Begriff Aufklärung als Erfindung von Gegnern des Christentums, die erfunden wurde, um den Eindruck zu erwecken, Christen seien naiv und intolerant. Ja, also er bezeichnet das so, also wie wenn wir sind ja die Aufklärer, die Christen als naiv und intolerant hinstellen und im Grunde, ich frage mich, ob wir nicht doch recht haben. Ja? Ich habe vor kurzem, wo war das, im Facebook, habe ich was reingestellt, auch einen YouTube-Beitrag von mir, wo es um die Seuchenerfinder gegangen ist und ich habe dann bekommen von einem, ich bin da übrigens nicht unter Hulda Offenbauer im Facebook, sondern unter einem anderen Namen. Und der hat mir dann zurückgeschrieben, ich habe mir gedacht, ich schreibe den an, weil er hat als Profilbild ein Kreuz gehabt und habe mir gedacht, na, das kann vielleicht dort ankommen, die Botschaft, und habe ihm hingeschrieben und er war ganz erbost und schreibt, schick mir ja nichts mehr. Und ich habe dann ein bisschen nachgehakt, weil er so erbost war und im Endeffekt war der Grund, ich höre keiner predigenden und lehrenden Frau zu. Und ich habe dann geschrieben, weil das Paulus sagt, Fragezeichen, ich habe keine Antwort mehr dann bekommen. Ja. Aber das ist das typische Beispiel, dieser Bibelfundamentalismus. Ja. Das ist dieses Intolerante der Christen. Und naiv, Entschuldigung, wenn sie das alles glauben, ohne zu prüfen, ich weiß nicht, ja, wir haben einen Kopf benutzt, den Kopf. So, und jetzt kommen wir zu dem angenehmeren Teil, nämlich wir kommen zum Lieben. Und zwar, wenn wir mal schauen, lieben ist ja an und für sich ein Tunwort. Ja, da tut man etwas. Ich meine, am Anfang ist ja noch ganz leicht, dass man verliebt, da geht das ganz automatisch. Und das steht auch in der Bibel drinnen. Du hast die erste Liebe verlassen. Das heißt, irgendwann hört das Verliebtsein dann auf, diese erste Liebe, diese intensive. Und dann ist Liebe eine willentliche Entscheidung, die aktiv etwas tut. Ja? Lieben ist nicht ein statischer Begriff, das heißt, man ist nicht unbeweglich, verhärtet, unflexibel, das ist kein Stillstand, man ist nicht starr und steif und träge, sondern Liebe ist ein dynamischer Begriff. Ja? Das ist mit aktiv sein, agil sein, beweglich sein, mit energiegeladen, pulsierend, schwungvoll, nachgiebig, quicklebendig, tatkräftig, leidenschaftlich lebendig, ist das in Verbindung zu bringen. Man merkt schon an den Worten, wie die schwingen. Ja? Das eine ist steif, träge, starr und das andere ist pulsierend, leidenschaftlich, lebendig. So soll die Liebe sein, nicht nur am Anfang. Ja? Jetzt muss man sich einmal fragen, ich habe mich auch gefragt, wer soll eigentlich jetzt damit beginnen? Der Mann oder die Frau? Ich muss immer auf die Zeit schauen, wenn ich ein bisschen schneller werde. Ich habe nämlich heute nur 41 Minuten Maximum und ich muss das unbedingt heute noch reinbringen. Möchte ich halt. Wer beginnt, Mann oder Frau? Und das ist interessant, ich bin heute aufgewacht und ich hatte eine Vision und die lautete, 1. Johannes 4,19, lasst uns einander lieben, denn Gott hat uns zuerst geliebt. Okay? Gott hat uns zuerst geliebt. Und aus dem Grund ist es automatisch, dass wir uns einander lieben. Okay? Also der erste war Gott. Im 1. Johannes 3,23 steht auch, das ist das Gebot Gottes, dass wir an den Namen seines Sohnes Jesus Christus glauben und uns einander lieben. Das ist das Einzige, was Gott von uns verlangt. Ja? Kein Katalog mit 600 Geboten, Verboten. Einfach einander lieben und an den Namen Jesu Christi glauben. Es gibt in der Bibel verschiedene Begriffe für lieben im griechischen Kontext. Das eine ist die Phileo. Das ist die Liebe zwischen
Freunden oder das heißt jemand lieb haben. Dann gibt es die Storge, das ist die Familienliebe, das ist die Liebe innerhalb der Familie. Und dann gibt es die intensivste Form, das ist die Agape. Das wird übersetzt, das ist spannend, die Ausrichtung des Willens. Ja, also das ist jetzt nicht diese Gefühlsebene, sondern das ist ein Willensakt, wo ich mich entschließe, etwas zu tun. Nämlich Liebe ist dann etwas zu geben, ohne zu erwarten. Liebe gibt und Liebe stellt den anderen voran. Das ist diese Agape. Und ich habe in der Bibel, muss ich mal meine Bibel holen, die habe ich jetzt beiseite. Sorry, wir hatten eine Hochzeit zu feiern. Unsere Tochter hat geheiratet in Spanien und ich durfte als Mutter auch etwas sagen. Und ich habe mir gedacht, naja, was passt da gut dazu? So auf die Spontane habe ich mir gedacht, ich lese das hohe Lied der Liebe vor. Ja? Und ich möchte es jetzt auch hier einbringen, so soll die Liebe ausschauen. Und zwar steht das im 1. Korinther Kapitel 13. Da steht, wie die Liebe eigentlich sein soll. Lasst euch das auf der Zunge zergehen. Die Liebe ist langmütig. Das heißt, es ist auch ein langer Weg zum Zorn. Die Liebe neidet nicht. Ja, man soll sich ergänzen. Die Liebe tut nicht groß, also dieses stolze Gehabe, ach, wie bin ich gut. Die Liebe benimmt sich nicht unanständig. Die Liebe sucht nicht das Ihre. Die Liebe lässt sich nicht erbittern. Das heißt, man ist nicht gleich sauer. Die Liebe rechnet das Böse nicht zu. Das heißt, kalter Kaffee wird nicht aufgewärmt, man kann vergeben. Die Liebe kann aushalten. Ja, man ist nicht immer gleich sauer, es kommt nicht immer gleich zu Krieg oder Flucht. Man ist nicht egoistisch. Also die Liebe ist nicht egoistisch. Durch die Liebe glaubt und vertraut man sich gegenseitig. Und die Liebe vergeht niemals. Und die Liebe bleibt nie unerfüllt. Ja, das habe ich damals vorgelesen. Und das ist immer noch gültig. Ja. Das ist unser Vorbild an Liebe. Das sehen wir an Jesus. Er hat so geliebt. Wichtig ist auch der Fakt, dass wir wissen, dass die Liebe das Ego tötet. Ja, so wie der Paulus sagt, ich sterbe täglich. Das Ego stirbt täglich, ja. Das ist dieses Reptiliengehirn, ja, was wir gesagt haben, dieser Winchester, der immer wieder schießt, der innere Kritiker, dieser Gehirnwichser, dieses Monkey Mind, der immer redet mit seinem Affengeschnatter, ja, und in der Beziehung heißt es dann, die Stimme ist dann, lass dir das nicht gefallen. Wie kann er so mit dir reden oder wie kann sie so mit dir reden? Das ist doch eine Disziplinlosigkeit, eine Gemeinheit, das kannst du nicht durchgehen lassen. Hast du keine Würde? Stopp. Stopp, Monkey Mind. Stopp, Reptiliengehirn. Stopp. Still. Ja, wir können umswitchen. Wir können, so wie mit der Geschichte, was wir gehört haben, wir können uns entscheiden, ob wir den guten Wolf oder den bösen Wolf nähern. Ja? Wir müssen der Stimme von dem Reptiliengehirn kein Gehör schenken. Und man erkennt einen gereiften Mann und eine Frau daran, dass sie die Prägungen, die wir alle mitbekommen haben vom Elternhaus, ja, nicht negativ gemeint. Jede Mama und Papa versucht das Beste zu geben, aber jeder macht Fehler. Ich genauso als Mutter und mein Mann als Vater genauso bei unseren Kindern. Aber ein gereifter Mann und eine gereifte Frau erkennt man daran, dass sie die Prägungen ihres Elternhauses abgelegt haben, ja, nach dem Motto, also ich habe den Satz immer gehört, das tut man nicht. Ja, das tut man nicht. Und Prägungen von den Eltern, von den Lehrern, von der Gesellschaft, von Staat und Kirche. Das sind Normen vorgegeben, die unsere Gefühle im Endeffekt unterdrücken. Die unterdrücken die Gefühle, ja. Ich kann mich erinnern, unsere Kinder haben uns damals gesagt, wir hatten eine Urli und die hat geraucht und die hat dann immer so aus dem Mund gestunken und ich habe dann immer gesagt, na gib der Oma halt ein Busserl und die wollten das nicht und später haben sie mir dann gesagt, ich wollte der Oma nie ein Busserl geben, der Urli, die hat es aus dem Mund gestunken. Ja, habe ich auch ihre Gefühle unterdrückt. Ich meine, Erziehung gut und schön, das ist vollkommen richtig, ja, aber man soll schon auf die Gefühle achten und es gibt so gewisse Gesellschaftsnormen, wo das komplett unterdrückt wird. Oder wenn es geheißen hat, du isst das jetzt auf, was auf den Tisch kommt, wird gegessen. Und
ja, ich wollte gewisse Dinge nicht, ich habe es essen müssen, ich habe dann mir den Mund vollgestopft und bin dann aufs Klo gegangen und habe es dann ausgespuckt dort. Oder der typische Ausspruch, ein Indianer kennt keinen Schmerz. Ja, das ist Schwachsinn. Das sagt man nicht zu einem Buben. Wenn es weh tut, dann dürfen es weinen, die Buben. Und das ist, glaube ich, das ist so tief drinnen in die Männer, ein Mann darf nicht weinen, ein Indianer kennt keinen Schmerz, du brauchst nicht weinen, du unterdrückst jetzt deine Gefühle. Aber nein, denkt jetzt bitte switcht einmal um. Warum nicht? Starke Männer sind die Männer, die Gefühle zeigen können, die weinen können. Das ist ein starker Mann. Ein starker Mann ist, der Gefühle zeigt und der sich beherrschen kann. Das ist der wahre starke Mann. Ja, und dem Mann sind die Tränensäcke zugeschnürt worden mit diesem blöden Satz. Ja, und dann geht es auch weiter, die Gefühle werden immer unterdrückt. Ja, man braucht nur in die Schule schauen. Was passiert dort? Die Kinder müssen still sitzen, stundenlang am ganzen Vormittag, dürfen keine Bewegung machen, dürfen nicht essen, wann sie wollen, das heißt nur in der Pause. Der Hunger wird unterdrückt oder sie müssen dann essen, obwohl sie gar keinen Hunger haben. Also dieses natürliche Hungergefühl wird schon komplett durcheinander gebracht. Genau jetzt knurrt mein Magen. Dann, sie dürfen nicht aufs Klo gehen, sie müssen sogar fragen, wir mussten mit einem Finger aufzeigen, wenn wir aufs Klo gehen, sonst mit 2 Fingern. Also bitte darf ich aufs Klo gehen, ich muss Lulu. Und den Schwachsinn, was sie dort gelernt bekommen, das ist für mich, sind das Dinge, die man nicht wirklich zum Leben braucht. Ja. Ich meine, manche Dinge sind gut, aber man lernt in der Schule nicht, wie man in einer Beziehung sich verhält, wie man Kinder großzieht, wie man einen Haushalt führt. Viele Dinge fehlen und viele Dinge sind unnötig. Ja? Und es geht auch dann weiter, die Unterdrückung, eben mit Staat. Du musst Steuern zahlen, die Kirche, du musst ein nickender, demütiger Mensch sein, der mea culpa sich alles gefallen lässt. Ja? Immer wieder Gesetze und Dogmen. Ja, ich möchte aber jetzt noch einmal zurückkommen auf die Partnerschaft, auf die Ehe oder Partnerschaft. Es gibt Punkte, wo man aus der Haut fährt. Und ich möchte jetzt mal schauen, wo das herkommt. Und dass das sogar gut ist, ja, dass man da nicht wegschauen soll. Wenn ein Mensch gereift ist, wenn er wirklich sich mit sich beschäftigt hat, transformiert ist, in der Heiligung, kann man gesagt, heißt das, nicht, dass die Bibel gut vorangekommen ist, dann sucht er in der Kritik des anderen immer das Körnchen Wahrheit. Natürlich tut Kritik weh. Ja, das ist auch das, was Jesus gesagt hat, wenn ich nicht gekommen wäre, dann hättet ihr auch keine Sünde. Aber jetzt bin ich gekommen und jetzt sage ich es euch. Und was haben sie gemacht? Im Endeffekt haben sie mir ans Kreuz genagelt, weil sie die Wahrheit nicht hören wollten. Wir haben alle unsere Triggerpunkte, ja. Und das sind unsere Schatten, die hochkommen, die bearbeitet werden sollen. Ja? Die müssen jetzt bearbeitet werden. Und es ist so, in dem Moment, wo der Triggerpunkt, der Knopf gedrückt wird, dann schaltet sich das Reptiliengehirn ein, weil es wird ja Gefahr angekündigt und dadurch schaltet jetzt das Reptiliengehirn ein und dann gibt es eben Kampf oder Flucht. Das heißt, in dem Moment, wo der Triggerpunkt gedrückt wird, ist dann entweder Kampf, das heißt Streit, Drama oder Flucht. Wegrennen, ausziehen, Scheidung, manchmal wird sogar der Partner umgebracht. Ja, das ist dieses typische Reptiliengehirn. Kampf, Flucht. Ist euch das schon einmal bewusst worden? Es gibt nur die Möglichkeit Kampf oder Flucht. Entweder schlage ich zurück mit Worten, dann ist der Kampf da, was dann oft in ein Drama ausartet, oder die Flucht. Ja? Und wir nennen die auch oft, das ist ein Arschengel, wenn er mal meine Fehler zeigt. Aber lassen wir den Arsch weg, dann bleibt der Engel nämlich über. Das ist nämlich unser Problem, wenn wir uns aufregen. Das ist unser eigenes Problem und wir müssen hinschauen. Da gibt es was zum Aufarbeiten, da ist eine Baustelle. Ja? Und das ist gerade jetzt ganz, ganz, ganz wichtig. Ich sage euch das, ich schwöre euch, das ist wirklich ganz wichtig, jetzt in dieser Zeit. Wir haben einen Vers, 1. Petrus 4,7. Vorher möchte ich euch noch ein Beispiel sagen. Es ist auch nicht eine Möglichkeit der Flucht, dass wir aus der Situation rausgehen, wenn unsere Triggerpunkte
gedrückt werden, unsere Schatten hochkommen, dass wir das nicht so machen wie der Jugendliche mit seinem Handy. Ja? Er flüchtet sich einfach in eine andere Welt. Wir müssen in der Realität bleiben, wir müssen schauen, was kommt da hoch und das jetzt bearbeiten. Wir werden auch sehen, wie wir das machen. Und genau, 1. Petrus 4,7 heißt es ist aber nahe gekommen, das Ende aller Dinge. Seid besonnen und nüchtern zum Gebet, vor allen Dingen aber habt untereinander eine anhaltende Liebe. Die Liebe deckt eine Menge von Sünden zu. Ja, das heißt, wenn wir in dieser Liebe drinnen sind, wenn wir in der Liebe zu Gott sind, dann können wir vergeben, dann können wir das. Wenn wir aber von Gott getrennt sind, haben wir diese Kraft nicht, weil in dem Moment schaltet sich wieder das Reptiliengehirn ein und dann kommt da das Affengeschnatter. Lass es nicht gefallen, mach. Das kann sie nicht machen mit dir und hast du keine Würde und was wir gerade gesagt haben, ja. Aber die Liebe sieht über die Übertretungen hinweg. Die Liebe deckt die Sünden zu. Ja, so wie Jesus gesagt hat, der berühmte Ausspruch, Vater, vergib ihnen, sie wissen nicht, was sie tun. Sie sind ferngesteuert durch dieses Reptiliengehirn. Das war damals so, das ist heute so. Und ich möchte euch zum Schluss noch etwas zurufen. Lasst euch versöhnen mit Gott. Ja? Versöhnung geschieht durch den auferstandenen Jesus Christus. Und dadurch, das heißt, er hat uns zuerst geliebt, die Versöhnung ist da und dadurch geschieht die Versöhnung zuerst einmal mit uns selbst, ja? Die Versöhnung mit dem Partner, die Versöhnung mit den Kindern, mit unseren Eltern, mit allen. Ja, Versöhnung, Vergebung, Liebe, Jesus, das gehört zusammen und wir brauchen das alle. Und ich rufe euch zu, lasst euch versöhnen mit Gott. Er gibt euch die Kraft dazu. Gepaart aber mit euren eigenen Willen, ja, damit ihr das Reptiliengehirn, wenn es einschalten will, dass ihr es ausschaltet, dass ihr schaut, dass ihr umswitcht, welchen Wolf fütter ich jetzt. Wir haben das Gehirn, wir können denken, wir haben einen Willen, nutzt das. Ja, ich habe noch ein paar Minuten, ja, das können wir dann noch dazu nehmen, das habe ich zwar nicht vorgehabt, aber ich habe schnell gesprochen, ich habe euch da jetzt vollgestopft mit meinen Dingen, die mir gezeigt wurden und hoffe, dass das reichlich Frucht bringt bei euch. Es gibt verschiedene Liebessprachen und zwar ist es wichtig, dass wir die Liebessprache unseres Partners kennenlernen, ja, weil zum Beispiel die Frau meint, sie tut dem Mann Gutes, wenn sie ihn bekocht und ihm das gute Essen hinstellt. Aber er hat zum Beispiel eine andere Liebessprache. Er hat zum Beispiel die Liebessprache, die Zweisamkeit, dass man gemeinsam Zeit verbringt. Jetzt, wenn die in der Küche steht und kocht, kann sie die Zeit mit ihm nicht verbringen. Das heißt, sein Liebestank bleibt leer. Und dadurch kann er nicht sie zurücklieben. Das ist dann irgendwo, ist dann vielleicht ihr Liebestank leer, weil sie kriegt von ihm nicht das Lob und die Anerkennung für ihr gutes Essen. Jetzt bleibt ihr Liebestank wieder leer, weil sie die Liebessprache Lob und Anerkennung hat. Ja, und darum ist es wichtig, dass wir die Liebessprache von unserem Partner und auch unsere eigene kennen, weil wir können das ja aussprechen und sagen, was uns wichtig ist. Ja, wir können über unsere Gefühle reden, über unsere Wünsche, über unsere Sehnsüchte. Redet bitte miteinander, redet. Ihr habt am Mund, das ist das Wichtigste in einer Partnerschaft. Reden und nicht alles aufschlucken, bis dann der Magen aufplatzt oder sonstige Kopfschmerzen, man kann nicht schlafen und was weiß ich. Reden, wir haben einen Mund. So. Liebessprachen gibt es 5, vielleicht gibt es mehr, ich habe mir da mal die 5 großen rausgesucht. Ja, gut in der Zeit. Das erste ist Lob und Anerkennung. Ja, das heißt, man sieht und besondere Leistungen, Gefälligkeiten, man sieht die kleinen Gesten und die Freundlichkeiten beim anderen und spricht das dann aus. Und man spricht das aber aus, weil es wirklich aus dem Herzen kommt, weil man sich darüber freut. Ja, das ist nicht ein Bauchpinseln oder ein Manipulieren wollen, dass ich jetzt schön rede, damit ich dann was von ihm erwarten kann oder von ihr, sondern kommt aus dem Herzen und zeigt, hebt empor, was der andere tut. Das hast du aber jetzt schön gemacht. Das ist aber jetzt gut gelungen.
Das Essen schmeckt aber heute gut. Du schaust aber heute hübsch aus. Wow, das Kleid passt dir gut. Boah, in der Hose schaust echt geil aus. Solche Dinge, ja, Lob, Anerkennung für das, was er ist oder was sie ist und was er kann, gemacht hat. Ehrlich, aus ehrlichem Herzen, ja. Die nächste Liebessprache ist die Zweisamkeit. Das ist eine bestimmte Zweisamkeit, das ist eine präsente Zweisamkeit, wo man dem anderen eine uneingeschränkte Aufmerksamkeit schenkt. Ja? Das ist jetzt nicht, ich sitze mit jemandem am Tisch oder ich sitze mit jemandem am Tisch und wir essen gemeinsam oder wir sitzen halt beim Tisch und wir reden miteinander und ich schaue da ständig aufs Handy. Und der redet und ich schaue da ins Handy, dann schaue ich wieder mal hin, was er sagt. Ja, und das ist keine Aufmerksamkeit, ungeteilte Aufmerksamkeit. Ja. Das ist, wenn man wirklich gemeinsam isst, wo man nur gemeinsam diese Zeremonie des Essens gemeinsam genießt. Das ist wunderschön, ja. Da kann man sich dann unterhalten über schöne Dinge oder ein Wochenende nur für uns zwei. Ja, das ist diese Zweisamkeit. Und für manche ist das ganz wichtig, für den anderen nicht, aber man muss sich halt sagen, für mich ist das wichtig, für mich ist das. Wenn das für dich wichtig ist, okay, dann mache ich das dir zuliebe. Und dafür sagt aber der, dann mache ich das für dich dir zuliebe, ja. Ohne dass man sich da jetzt, ich meine, die Liebe macht das. Ein wahrer Liebender macht das, ja, weil die Liebe gibt das, was der andere sich wünscht. Und das ist umgekehrt, dadurch ergänzt sich das. Der nächste Punkt ist die Liebessprache der Geschenke. Ja, kleine Geschenke, kleine Aufmerksamkeiten. Dabei spielt aber nicht der materielle Wert jetzt die Rolle, sondern das kann ein selbstgepflückter Blumenstrauß von die Gänseblümchen, die jetzt auf der Wiese sind, sein. Oder keine Ahnung, lasst eure Kreativität spielen. Einfach eine kleine Überraschung, was man sagt, schau, ich habe da was mitgebracht. Oder vielleicht ist eine Dinkeltopfengulatsche von Billa oder ja, Geschenke. Das ist schön. Der nächste Punkt ist die Hilfsbereitschaft. Ja? Das meint, dass man sagt, wenn du was brauchst, dann sag es mir, ich tue es gern für dich. Oder womit kann ich dir was Gutes tun? Oder womit kann ich dich erfreuen? Wo kann ich dich unterstützen? Ja, das ist dieses freiwillige Helfen können. Und das ist auch eine Liebessprache, ja. Nicht, wenn man dann kommt und sagt, kannst du mir helfen? Ma, siehst du nicht, dass ich selber gerade was mache? Muss das jetzt sein? Muss ich meine Arbeit immer unterbrechen? Nein, ich helfe dir gerne. Ja, das ist eine Liebessprache. Und die letzte Liebessprache ist die Sprache der Zärtlichkeiten, ja. Das sind die Umarmungen, die Streicheleinheiten, der liebe Klaps auf den Hintern so im Vorbeigehen, der nette Blick, der tiefe Blick in die Augen. Ja, und es gibt 1000 Wege, seine Liebe auch in der Öffentlichkeit mit kleinen Zärtlichkeiten zu zeigen. Ja, und der Gipfel der Zärtlichkeit ist natürlich, die Bibel nennt es, haben wir gesagt, ein Fleischsein. Ja? Und man sollte das vielleicht auch hier nicht vergessen, das möchte ich noch erwähnen, auch Massagen gehören damit hinein, aber Massagen ohne Hintergedanken, ja. Ihr wisst, was ich damit meine. Das sind die Massagen, die schön beginnen mit dem Hintergedanken, aber einfach nur mal die Massage, ja, gehört auch zu den Zärtlichkeiten dazu. Ja, jetzt habe ich euch ein bisschen was erzählt von den Liebessprachen. Jetzt findet ihr mal heraus, welche Liebessprache ihr sprecht und welche Liebessprache der Partner spricht. Was sich auch bei uns irrsinnig bewährt hat. Wenn es oft nicht so gut läuft, dann sagen wir Stopp, okay, und dann setzen wir uns hin und dann nehmen wir uns beide einen Zettel und dann schreiben wir auf, was gefällt mir am anderen so gut. Ja? Von den Eigenschaften, das Aussehen, der Charakter, was bis jetzt war, und das verbindet wieder. Ja? Wie gesagt, die Liebe ist ein Ding, was gepflegt werden muss wie eine Pflanze. Wir haben sie von Gott eingepflanzt bekommen, weil er hat uns zuerst geliebt und die Kraft zum Lieben bekommen wir von Gott. Und ich wünsche euch viel Spaß und Freude bei der Liebe
und Gottes Segen. Bis zum nächsten Mal.